Hallo liebe Dartsportfreunde, schön, dass ihr reinschaut. Heute geht es ein bisschen um Werbung in eigener Sache, konkret meine Dartonauten. Mit diesen selbstentworfenen Dartständern, die ich im 3D-Druckverfahren realisiere und die es inzwischen in vielen Farben und total coolen Farbkombinationen gibt, könnt ihr meinen Kanal und damit meine Arbeit unterstützen. Und erhaltet auch etwas Persönliches und ich finde Schönes zurück. Ich finde es irgendwie besser, als jetzt Donations einzusammeln oder so einen YouTube-Club zu machen, der dann kostenpflichtig wird und andere sehen gar nicht, was da abgeht. Also das ist so ein bisschen mein Modell, um euch künftig Werbeunterbrechungen, die halt einfach auch nerven, zu sparen. Ganz ohne Werbung geht es wahrscheinlich nicht, aber anders. Ja, der Kanal Ollis Dartgarage wächst, dank euch, und hat jetzt bald 2000 Abonnenten erreicht. Und ich mache mir schon länger Gedanken darum, wie ich euch weiterhin nützliche Informationen und möglichst umfangreiche Reviews bieten kann und meine Unabhängigkeit behalten. Ein erster Schritt in diese Richtung sind eigene Produkte, die Dartonauten. Und für alle Ungeduldigen und jetzt schon Gelangweilten, ich blende hier 2 Links zu meinem neuen Shop und zu Instagram ein. Schaut da gerne mal rein, lasst euch inspirieren und wenn ihr irgendwie Fragen habt, speziell zu euren Vereins-Lieblings-Trikotfarben, dann könnt ihr mich über Instagram gerne kontaktieren und fragen. Ich würde mich auf jeden Fall sehr freuen, einen Dartonauten speziell für dich machen zu dürfen, womit du, wie gesagt, auch meinen Kanal unterstützt. Sehr geil, du bist dabei geblieben. Dann möchte ich dir im weiteren Videobeitrag ein paar mehr Hintergrundinfos zu den Dartonauten geben. Zum Beispiel, wie die Idee entstanden ist, ja wie und wo ich die Dartonauten herstelle. Und am Ende möchte ich und muss ich auch einmal ganz, ganz herzlich Danke sagen für all die frühen Unterstützer und Supporter, die tatsächlich auch schon Dartonauten von mir geordert haben und mir so viel Feedback auch gegeben haben, um es besser zu machen. Wie kommt der Olli nun auf die Dartonauten? Ja, zum einen habe ich so ein bisschen an meine eigene Reise im Darts gedacht, die letzten 2-3 Jahre, wo ich mit Instagram angefangen habe, mit dem YouTube-Kanal angefangen, fürs Check-Magazin geschrieben, ja, diverse Leute kennengelernt, auf Events den einen oder anderen persönlich kennengelernt, selbst an der Flow-Liga teilgenommen und einfach, ja, so viele Wege und Pfade, die man da beschreitet, und im Gespräch mit anderen habe ich eben doch gemerkt, irgendwie sind wir alle auf einer Reise, jeder so auf seinem, ja, Pfad, und doch kreuzen sich die Wege mal mehr und mal weniger und irgendwie ist Darts halt auch so sein eigener Kosmos. Und das brachte mich dann auf das Thema Astronaut, auch so als, ja, Symbol und Ansporn eben genau für diese Reise, für diese Pfade, auf denen man aber immer Neues erfahren und auch lernen kann. Und dann muss die Idee aus dem Kopf bei mir natürlich immer erstmal irgendwie in Skizzen, ich brauche da was Bildliches. Und so einfach hat es dann bei mir angefangen. Ja, so im ersten Ansatz kann man schon so eine Astronautenfigur und die Art mit dem Rucksack, dass die Darts da hinten reinkommen, erkennen. Die Skizze wollte ich dann in so ein 3D-Modell umwandeln. Das war leider nicht so erfolgreich, also habe ich mir einfach jemanden gesucht, der sich damit besser auskennt als ich. Aber der hatte wiederum die Herausforderung, er kennt sich halt mit Darts nicht aus. Und so hat er mir den Dartonauten als 3D-Figur modelliert und so habe ich dann selbst in einem 3D-Programm das Backpack für mich entwickelt und immer wieder über den 3D-Drucker Prototypen, ja, oder einfach Testmodelle gedruckt und ausprobiert, was am Ende passt. Und ja, so ist dann das finale Backpack, wie ihr es heute kennt, entstanden. Und hier seht ihr dann auch meinen allerersten Prototypen Dartonauten, ebenso aus diesem weißen Testfilament, noch mit Nagellack angemalt, um den irgendwie ein bisschen farblich zu kriegen. Ja, und das ist gar nicht so weit weg von den eigentlich Dartonauten, wie ich sie heute mache, außer dass ich sie nur noch in Details bemale. Das ist hier meine, ich nenne es gern die Deutschland-Edition, Schwarz-Rot-Gold. Aber das sind, wie gesagt, jetzt keine angesprühten oder bemalten Farben, sondern wirklich einzelne Filamente, die genau in dieser Farbe so auch gedruckt werden. Ja, hier im Hintergrund seht ihr meine kleine Gartendart-Anlage und auch schon die Tür zu der Druckerbude. Zeige ich euch gleich mal. Ja, und hier willkommen in Ollis provisorischer Druckerbude. Ich drehe mal die Kamera ein bisschen nach hier.
Inzwischen bin ich bei 3 Druckern gelandet, die hier mehr oder weniger manchmal rund um die Uhr ihren Job tätigen. Das hier ist mein großer Panzer, The Tank nenne ich ihn. Das war tatsächlich mein erster Drucker, mit dem ich hier meine ersten Gehversuche gestartet habe. Der ist gerade fertig, das ist sehr schön mit einer schwarzen Materialkiste für den Datonauten. Ihr seht es hier auch am Display, hoffe ich zumindest, dass man es lesen kann. Druckzeit 3 Stunden und 32 Minuten. Ja, also nur so eine relativ kleine Kiste, dauert dann halt doch einfach ihre Zeit, auch in der passenden Qualität. Soll ja alles so sein. Ja, das ist dann Drucker Nummer 1, der halt hier in schönem schwarzen Filament. Ja, den zweiten Drucker habe ich gebraucht gekauft, um mir ein bisschen auch Entlastung zu geben. Dann kann ich nämlich ein Filament schon mal drucken, zum Beispiel einen Datonauten, und die zweite Farbe dann die Kleinteile wie Visier und Co. Den hier nenne ich gerne die kleine Zicke, denn mit diesem Drucker habe ich schon ziemlich viel Spaß gehabt, immer wieder mal was anderes einzustellen und zu beheben. Aber momentan funktioniert er super. Der druckt hier in einem schönen hellgrau, Spacegrau, eine größere Plattform für die Datonauten Handyhalterung bzw. für die Darts Packages. Und der dritte, den nenne ich hier mein kleines Pony. Mit dem bin ich sehr zufrieden. Ist ähnlich wie der zweite, aber ein etwas anderer Aufbau, andere Marke. Ja, der druckt hier in einem sehr schönen goldenen Filament. Aktuell auch gerade 2 von den Materialkisten. Und die sehen von der Qualität, ihr seht es auch auf dem Video, einfach top aus. Deswegen mein kleines Pony. Da kann ich mich drauf verlassen, einfach hier die Modelle entsprechend auf die SD-Karte zu schmeißen. So funktioniert es beim 3D-Drucker ganz oft. Da ladet ihr die Modelle drauf, sagt dann irgendwann, druck dies, druck das. Dann nehmt ihr während des Drucks noch ein paar Optimierungen vor, was Temperatur, Geschwindigkeit und so weiter angeht. Ja, und habt dann hoffentlich am Ende einen durchweg gelungenen Druck. Hier drüben dann meine Materialbank und ich nenne es gerne mal die Kiste of Pain. Hier ist einiges an Müll, aber auch wirklich Fehldrucken drin, wollte ich euch auch mal zeigen. Nicht etwa, dass ihr denkt, ja, hier 3D-Drucker, das ist wie ein normaler Drucker mit Papier, da haust du halt einfach deine Datei drauf, dann druckt er und alles ist gut. Nee, im Gegenteil, 3D-Druck kann manchmal ziemlich frustrierend sein. Ihr seht hier zum Beispiel, das sind so Teile von dem Backpack. Zum einen seht ihr, die haben innen immer so eine Gitterstruktur, die hilft, dass das Ganze sehr stabil ist und bleibt. Ihr seht hier auch schon die ersten Aufnahmen, sage ich mal, für die Darts, wie das gemacht ist. Ne? Das ist sehr fächerförmig und dazu in 2 Winkeln. Das steht nach hinten ab und dann immer die 2 äußeren nochmal zueinander. War auch ein kleiner Weg, erstmal dieses Backpack so zu entwickeln, dass das mit den Darts zuverlässig klappt. Ja, und dann gehst du irgendwann ans Drucken und willst dir Visiere drucken und dann hast du keine Betthaftung, dann schmiert er dir das ganze Modell hin und her und das gibt dann so wunderbaren Filamentsalat. Oder du hast einfach technische oder plastische Probleme, so wie hier, dann schmilzt dir irgendwie die Nozzle, das backt dann alles zusammen und dann kommt was bei raus, was du nicht verwenden kannst. Also die Ursachen, warum was nicht klappt, können vielseitig sein. Bis hin zu eigentlich hier wunderschön perfekten Drucken. Das hier wäre wirklich ganz, ganz toll geworden. Aber wenn dir das Filament ausgeht, ja, dann kannst du auch nichts nachdrucken. Nachschieben ist dann oft ganz schlecht, dann setzt der Drucker aber ein bisschen anders an und dann hast du auch keine perfekte Layerhaftung, die einzelnen Schichten, die aufeinander aufbauen und dann ist das halt nicht mehr zu gebrauchen. Genauso wie hier, fast fertig, aber eben nicht fertig, heißt quasi, war leider für die Katz. Auch sowas gibt's. Das ist eigentlich jetzt hier ein Modell, was ja recht gut aussieht auf den ersten Blick, aber ich denke, man erkennt es auch, es ist voller kleiner Pickel. Das ist dann so ein Beispiel für einfach noch nicht optimale Temperatureinstellungen. Also so eine Drucke hast du auch, da merkst du, okay, ich bin nah dran, aber nah dran ist eben noch nicht so, wie ich es gerne hätte und euch rausschicke. Das sind so erste Experimente auch von meiner Kiste. Die war noch ein bisschen kompliziert, deswegen fing ich auch erstmal kleiner an. Wenn es im Kleinen funktioniert, kannst du es größer machen. Ja, jedenfalls so. Da haben wir zum Beispiel dann nochmal eine spätere Version, die hat dann eigentlich gut funktioniert, aber mein Problem war der Verschluss. Einige von euch haben sogar so eine Kiste bekommen. Die allerersten Orders haben dann funktionierende Kisten bekommen. Aber wenn du bei jeder 3., 4. Ausschuss und Optimierung hast, dann ist das eben nicht so dolle. Deswegen habe ich jetzt ein etwas einfacheres Kistenmodell genommen. Die nutze ich auch zum Beispiel, um meine Teile da drin zu sammeln. Und ja, das ist so ein bisschen die Entstehungsgeschichte mit Freud und Leid.
Wie kommst du nun zu deinem Datonauten in der Wunschfarbe? Ja, es gibt einfach unendlich viele Kombinationen, von daher mittlerweile habe ich auch rund 40 Farben, wenn es überhaupt mal reicht, die ich dann einzeln drucke. So ein Datonaut besteht im Wesentlichen eben aus verschiedenen Teilen. Das ist der Anzug mit dem Helm, was meistens ich immer empfehle, dass man es auch tatsächlich bei einer Farbe belässt. Ja, und dann gibt es sowas wie das Visier und die Schuhe und eben das Backpack. Und so hatte ich neulich zum Beispiel jemand, der gesagt hat, schwarz finde ich cool, aber hast du mal so ein richtig knalliges Gelb? Ja, natürlich, habe ich zum Beispiel hier. Also habe ich das dann mal so zusammengefügt, unten dann mal die Füße so dran. Und das kann man dann auch schon mal im Foto zeigen, ob das so wirken würde oder ob zum Beispiel eine ganz andere Farbe gewünscht ist. So hatte ich zum Beispiel auch neulich von Winmau einen Auftrag. Das hier ist so ein schönes Apfelgrün, aber erinnert auch direkt an MVG, korrekt, und ebenso im Prinzip an die Winmau-Farben. Das Schwarz-Grün mit einem gedeckten Rot. Da habe ich hier zum Beispiel so ein Space Orange mit einem Glitzereffekt. Das war dann das passende Backpack. Ja, und die haben sich da auch sehr drüber gefreut. Und falls ihr mein Review zu den Peter Wright Venom Darts gesehen habt, dann wird euch auch dieser Datonaut da drin aufgefallen sein. Natürlich, passend zu diesem Set Darts habe ich hier auch die Farben gewählt. Da ist Schwarz, da ist Silber, da ist Lila mit dabei. Ich mag auch dieses Space Filament, weil das dann je nach Lichteinfall einmal violett erscheint oder wenn man es dreht, dann wird es bläulich. Also es gibt wirklich richtig coole Filamente, sind nicht immer ganz so preiswert, aber das macht ja nichts, das kann ich da auch nochmal erwähnen. Es ist ein Kunststoff, ja, aber er wird aus nachwachsendem Rohstoff Maisstärke gewonnen und ist biologisch abbaubar. Und die Filamente, die ich hier verwende, das sind qualitativ hochwertige Markenfilamente. Die kosten eine Kleinigkeit mehr, sind in Teilen aber auch schon recycelte Filamente, haben also... Ja, das war also so ein kleiner Rundumschlag von mir zu den Datonauten. Und jetzt geht es natürlich einmal an ein ganz herzliches Dankeschön an einige Leute und ein Giveaway. Das muss in diesem Video halt auch einmal sein. Also ein ganz liebes Dankeschön geht an die frühen Unterstützer und all die Feedbackgeber raus. Zum Beispiel Sarah Milkowski, Torben Kori, Data Rossa Darts, also Markus, den Hobbydata 84, Michael Franke, moin lieben Wolfgang Feikes, Dominik Walter, The Old German Oak, Mike the Natural Elze, Bene, auch bekannt als Inked Roadrunner, Pierre, der Hassler, Fabian Fabster Eschke, Bluebird, Michael Blaumeiser, Torben Kruse und Nadine Unicorn Ripken, Jens, den Night Data und auch Bob 180, Björn Ole Pohlmann. Also nochmal ganz, ganz lieben Dank für die frühe Unterstützung und euer Feedback. Und ich freue mich natürlich, wenn ihr demnächst auch zur Darts-Familie zählt mit euren Datonauten. Und bevor ich es vergesse, ich habe ja gesagt, es gibt auch noch ein Giveaway. Und zwar dachte ich mir, dass ich 501 ist das Spiel, also 6 Datonauten unter allen, die unter diesem Videobeitrag kommentieren, verlosen werde. Ja, schreibt mir gerne euer Feedback, wie ihr die Idee findet, welche Farben ihr vielleicht besonders mögt, ob ihr noch andere Ideen, Anregungen, Feedback habt. Einfach unten rein in die Kommentare. Und bis Mitte September, also dem 15.09., werde ich dann aus allen, die kommentiert habe, 6 Datonauten verlosen. Habt bitte Verständnis, dass das nur in Deutschland geht, sonst ist der Versand einfach ein bisschen teuer, aber für euch kommen die dann kostenfrei in Wunschfarbe nach Hause. So, jetzt bleibt mir nur noch eins zu sagen, unterstützt gerne meinen Kanal. Ich sage natürlich ganz, ganz lieben Dank, wenn ihr bis hierhin geschaut habt und sage wie immer an dieser Stelle Tschüss, ciao, good Darts, euer Olli und demnächst natürlich wieder mit informativen Reviews und Tipps.